Wir machen Frage-Antwort-Spiel. Ich frage, ihr müsst antworten, okay? Okay. Okay. Mountain Mania. Mountain Mania. Alles klar, meine Stimme ist auf jeden Fall wach. Das war wunderschön. Ich hab das leider net gehört, aber wart ihr einstimmig? Na klar. Ja, net. Ja, ja, es sind auch alle Töne getroffen worden, da brauchst du nicht wieder. Ja, Gott sei Dank. Ich hab seit Tagen einen Ohrwurm. Aber ihr, liebe Wellensittiche, den einzigen Ohrwurm, den ihr habt, ist der folgende. Wellensittich-Stammtisch. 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 Und damit herzlich willkommen zu Folge 23 vom Wellensittich-Stammtisch. Ich bin hier mit meine Best Friends alive, der Reda. Hallo, servus. Und der Veronika. Servus. Und mein Name ist Anita Anna Bavaria. Schön, dass ihr da seid, und mit ihr mein ich eigentlich nur an Lukas, weil der Lukas ist unser einziger Hörer. Danke, dass du da bist, Lukas. Danke, dass du diesen Podcast am Leben hältst. Ja, du bist der Beste. Das erklären wir euch nachher, aber das war eine ganz wichtige Begrüßung. Ihr versteht es dann. Auf jeden Fall. Freunde, wie geht's uns? Ich bin hundsmiad, aber sonst geht's mir fantastisch. Aha. Wie geht's euch? Ich bin auch ultra miad, obwohl ich in der Nacht von gestern auf heut 11 Stunden durchgeschlafen hab. Das hab ich sauber braucht, aber ich bin trotzdem immer noch, es steckt mir noch in den Knochen. Bist du auch miad, Anja? Ja, ich möcht die Dreierreih voll machen, ich bin auch miad. Aber ich hab jetzt hier eine Weißweinschorle. Jetzt, oh, jetzt hat sich alles gesträubt grad in die Österreicher. Ich hab hier einen Spritzer. Ausnahmsweise mal zum sommerlichen Wetter. Was gibt's bei euch? Aha. Bei mir gibt's Bier. Bei mir gibt's den Gänsewein, wie meine Oma immer gesagt hat. Was, den Gänsewein? Was ist das? Wasser ist Gänsewein. Ah, das find ich geil. Kennst nicht? Na. So was trink ich nicht. Na, Schmarrn. Ja, zu Recht. Oh. So, jetzt, Rest, darfst du dich bedanken. Weil ich das in der letzten Folge schon so überzeugend rübergebracht hab, möcht ich auch diesmal Danke sagen. Und zwar für die ganzen lieben Nachrichten und für die ganzen Kommentare, die uns vor allem zum Schorst-Thema erreicht haben. Da wart ihr sehr fleißig und sehr kreativ. Was mir am meisten hängen geblieben ist, war der Kommentar von Madara, der auf YouTube geschrieben hat, er darf niemals jemand anderen Props abstauben lassen für sei Losung ohne Los. Props sind quasi die Lorbeeren. Also er darf niemals zulassen, dass da wer anderer die Lorbeeren einsteckt. Das fand ich sehr sympathisch. Ja, fand ich auch sehr witzig. Ja. Ich glaub, er hat auch noch einen Alternativvorschlag gehabt, dass man zur Käsetheke dann geht, oder? Ja, ja, genau, genau. Das hat mich auch sehr gefreut. Ein anderes Schors-Feedback ist auch noch von sehr viel Wellensittichen gekommen, dass sie auch einen Onkel Schors in der Familie haben. In diesem Sinne grüßen wir alle Onkel Schors dieser Welt. Ganz herzlich. Ihr habt euch viel anhören dürfen, ihr seid die Gutsten. Ja. Auf jeden Fall. An der Stelle hat auch noch jemand anders kommentiert, dass bei ihm in der Familie ein Kind aus dem Onkel Christoph einen Onkel Kiffkopf gemacht hat. Ja. Das hat mir auch sehr gefallen. Das lieb ich auch. Süß. Oh Mann. Und der Andreas hat noch zum Schors-Thema geschrieben: Damals, wir waren Ministranten, ein Freund ständig am Scheißen, da hilft der ganze Weihrauch nix. Oder während eines Gottesdienstes hinter der Orgel fluchtartige Bewegungen und rote Köpfe, Würganfälle. Am schlimmsten waren sie nach einer feuchtfröhlichen Nacht. Das klingt auf jeden Fall nach einer traumatischen Erfahrung. Jemand in meiner Familie war einmal Ministrant und der hat Durchfall gehabt und der Pfarrer wollt ihn ums Verrecken net aufs Klo lassen. Na. Und dann hat er in die Sakristei geschissen und ist nie wieder gekommen. Das find ich brutal. Das find ich richtig gut. Oh Gott. Wir nennen natürlich keine Namen. Wohl die Familie. Na ja. Du warst doch auch mal Ministrantin, oder? Ich war's net. Ich hab da immer brutal Lampenfieber gehabt, aber nie Durchfall. Ja. Vor was denn? Weil du klingeln hast müssen? Nein, ich hab net klingeln müssen. Ich war oft Weindiener. Da musst dann so den Wein zu den richtigen Momenten halt hietragen und dann auch, es ist ja alles sehr rituell, da musst es im richtigen Dings hietragen und abwischen und beten und Danke und en Knicks machen. Nein, das heißt net Knicks, aber ihr wisst, was ich mein. Ja. Und ja, genau, das hat mich sehr überfordert. In diesem Sinne ist meine Hand jetzt auch Weindiener. Prost. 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 Ein Feedback fand ich auch noch sehr süß vom Jeff. Der hat geschrieben, zu dem, was man früher immer falsch verstanden hat: Ich bin früher davon ausgegangen, dass alle Songs so heißen wie die Wörter, die am häufigsten im Refrain vorkommen. Als ich mal einer Klassenkameradin eine CD gebrannt habe, habe ich ihr natürlich auch eine Tracklist geschrieben und beschlossen, wie die ganzen Songs heißen. Das lieb ich sehr, Jeff. Falls ich mal net weiß, wie ich an nächsten Song nennen soll, tät ich mich gern bei dir rühren, wenn das okay ist. Weil du bist da offensichtlich Experte. Und Petra hat auch noch ein Feedback da lassen zu dem Thema, was man früher nicht verstanden hat, und dann hat's irgendwann Klick gemacht. Meine Mama hat immer gesagt, in der Regel hatten die Wikinger rote Bärte. Und ich hab das erst kapiert, als ich schon 19 war. Ich hab immer gedacht, ja, da hat sie recht, die im Norden haben ja alle rote Haare. Das ist aber ein richtig ekliger Spruch, oder? Ja. Das ist brutal eklig. Das ist ganz schlimm. Zum Thema P anstatt F, also zum Thema PF am Anfang von Worten, hat ein Wellensittich aus der Oberpfalz auch noch Folgendes für euch. Wichtig ist, wenn man sagen will, die Verena, heißt es Pferena. Also da muss ein D noch vorgeschalten werden. Pferena. Das muss aber in einem dahingehen. Also das darf man nicht merken, der darf nicht angesetzt werden. Pferena. Wisst ihr's? Genau. Also, ich hör euch einmal weiter. Schön is wieder. Dankeschön. Pfiat euch. Ja, Pferena, hat mich sehr gefreut. Kenn ich auch, dass Leute immer sagen, Pferena. Ich bin ja auch bei euch Pferdrena. Also daher kommt auch der Spitzname Pferdi, glaub ich, weil man Pferena sagt, oder? Ich hab tatsächlich auch drüber nachgedacht, ob ich Pferena sag. Also Pferena, aber ich hab mir dann gedacht, sobald ein D und ein V kommt im Bayerischen, ne, weil wir sprechen V als F aus, dann werd's irgendwie generell zu Pf, oder? Also so halbert. Also du kannst so D und F irgendwie nicht anders sagen. Pf. Doch, ich glaub, ich sag's schon. Ich sag auch Pferena. Also ich sag ein D davor. Pferena. Pferena. Ja. Pferena. Ja, aber ich find, das hört sich trotzdem an wie Pferena. Also wie PF. Das schon. Ja. Naja. Wenn's pressiert, dann werd's wahrscheinlich leichter mal ein Pferena. Hab mal kurz einen Knoten verpasst im Hirn. Ja, was? Ich muss sagen, ihr habt's mich da anlernen müssen. Also ich hab, glaub ich, am Anfang nicht Verena gesagt. Ich hab definitiv am Anfang Verena gesagt. Weil man das bei uns daheim, also bei uns daheim sagt man nicht F. Nicht auch? Zu Verena. Nein, bei uns sagt man Verena. Es klingt irgendwie sehr preißisch. Der Schmerz meines Lebens ist dieser Vorname, weil daheim jeder automatisch Verena sagt. Also versteht's mich nicht falsch, ich mag meinen Namen sehr gern. Aber daheim war das immer so normal, dass alle Verena sagen. Und alle im Umfeld, alle Nachbarn, Freunde, Bekannten, bla. Im Kindergarten, in der Schule, überall, bei den Erzieherinnen, bei Lehrerinnen und Lehrern war immer Verena, immer mit W. Und ich hab das gehasst. Auch dann mal auf weiterführende Schulen, wo ich leider die Einzige war, die Dialekt geredet hat oder so in der Klasse. Es war immer so, bei Leuten, wo Dialekt geredet haben, die haben Verena gesagt und Leute, die keinen Dialekt reden, sagen Verena. Und es ist ja jetzt so, wenn ich, was weiß ich, in irgendeinem Hotel oder an irgendeinem Telefon sag, dass ich Verena hoaß. Ich bin mittlerweile dazu übergangen, dass ich sag, ich hoaß Verena, weil die Leit mich dann verstehen. Wenn ich sag Verena, dann meinen die immer, dass das irgendwas mit F ist und Farina oder sowas. Farina, ich wollt das grad erzählen, ja, weil das ist mein Favorit gewesen von allen Verhörer, die dir je passiert sind, fand ich Farina am besten. Das ist irre, ehrlich. Es ist ja immer, wenn mir Clips schneiden und die Untertitel transkribieren lassen von der KI und einer von euch sagt Verena, dann kommt immer Serena raus mit S. Da ist noch nie der richtige Name rausgekommen. Ich sag aber oft Farina zu dir. Ja, das ist ja Spaß. Das passt. Ich hab so viel Namen für die, fällt mir grad auf, auch für euch beide. Ja, das ist schlimm. In unserer Freundesgruppe bist schon du die mit den meisten Spitznamen, find ich. Ja? Ja, schon. Ja, du hast schon auch viel. Ja, ich hab, glaub ich, am wenigsten, aber das liegt dran, weil ich die alle immer verteil. Echt? Du hast Res, ja. Räder, ja. Resberta. Ja. Resbert. Ja. Resbert. Theresa. Ja, so nennt's mich ganz oft, das stimmt. Dauernd. Theresenbert. Theresenbert. So, ja, so nenn ich die, wenn wir telefonieren. Am Anfang. Ach so, ja. Das ist deine Begrüßung. Ja, stimmt. Theresa. Weil Therese geht nämlich immer ans Telefon mit Anja. Also wenn ich sie anruf. Also ich weiß nicht, ob sie es generell macht, weil ich Doch, weiß ja nicht. Ich geh eigentlich immer so ans Telefon. Das tät ich schön finden, ehrlich gesagt. Dann hören wir mal auf, Scheiße zu labern, und labern weiter Scheiße. Also, der Ben hat nämlich zum Beispiel geschrieben, er freut sich jetzt schon auf die DJ-Ötzi-Folge. Und da sind wir, liebe Wellensittiche, ihr seid jetzt angekommen, offiziell in der DJ-Ötzi-Folge. Und da interessiert alle Wellensittiche brennend nur eine Frage: Hat der Räder blank gezogen? Ja. Ja. Ja, es ist ein bissel traurig, aber leider nein. Die Bedingungen dafür, dass ich blank ziehe, waren perfekt. Der DJ Ötzi war da. Ende. Aber Oh Gott, ich hoffe, er hört das nie. Wir haben ja gesagt, oder ich hab ja gesagt, sobald der Burger Dance auf dieser Bühne performt wird vom DJ Ötzi, ja, dann ist vorbei bei mir. Dann sind alle Leinen los, dann muss ich leider auch die Hüllen fallen lassen. Aber er hat's einfach nie gespielt. Ja. Bei jedem neuen Song hab ich gehofft, diesmal ist er's. Diesmal ist er's. Ich hab auch zwischendurch immer wieder, also der Burger Dance, das ist ja, um euch mal abzuholen, da geht der Text: The Pizza Hut, the Pizza Hut, Kentucky Fried Chicken at the Pizza Hut. Sing nicht so viel, sonst müssen wir GEMA zahlen. Ach so. Es gibt auf jeden Fall einen Tanz zu diesem Song, wo man bei The Pizza Hut einen Hut macht, Kentucky Fried Chicken sind die Chicken-Arme und das McDonald's M macht man auch auf dem Kopf so. Und ich hab immer wieder diesen Tanz initiiert in der Hoffnung, dass ich so manifestieren kann, dass jetzt endlich mal der Burger Dance kommt und ich mich ausziehen darf. Aber es ist leider nicht passiert. Es war uns alle nicht vergönnt an diesem Abend. Schade. Es war sehr, sehr schade, ja. Die größte Enttäuschung des Abends war tatsächlich das. Ja. Auf jeden Fall. Ja. Das stimmt, wir waren bereit gewesen. Ja, sehr, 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 sehr. Aber von vorn, weil es war ja ein richtiger Fiebertraum, der Tag, irgendwie. Ja. Ja. Und weil ihr nicht gefragt habt, erzählen wir euch natürlich alles. Na klar. Und zwar ging das so los, dass ich Therese und Vreni in Minga abgeholt hab. Das war nicht in Zentrumsnähe. Wir können euch sehr empfehlen, ein bisschen außerhalb zu parken, weil da ist oft umsonst. Da hat man Glück in so einem Wohngebiet. Da hab ich die zwei abgeholt und dann war's schon soweit, lieber Flo. Wir hätten dein Dixi-Klo to go braucht. Absolut. Es war schon wieder soweit. Es ging schon los, auf dem Weg zum Treffpunkt sind hier schon Sprachnachrichten eingetrudelt in der Früh, hier rein in den Chat. Sprachnachricht, Sprachnachricht, Sprachnachricht. Res hat schon geschickt: Ich versteh euch nicht mit den Sprachnachrichten, weil ich kann mein Handy nicht mit dem Auto verbinden, aber ich muss so pissen. So ist losgegangen. Ja. Ja, es ist die Wahrheit. Ich hab die ganze Zeit gehofft, dass jetzt endlich noch eine Raststätten kommt oder irgendeine Möglichkeit einfach, wo ich rausfahren kann zum Bieseln. Aber es kam und kam nix. Und dann steh ich hier auf unserem Treffpunkt. Natürlich war ich wieder die Erste, wisst ihr's eh. Ja. Klar. Wer ist pünktlich? Naja. Wurscht. Ich war die Zweite. Sieh eine Rees mir ganz schnell entgegengehen. Schon mit dem Tempobackel in der Hand. Zwischen die Häuser an der Wiesn entlang. Und ich denk mir, boah, jetzt hat sie was gefunden, Gott sei Dank, dann kommt sie auf mich zu. Ich find nix, ich kann hier nirgends hingehen, da sind überall Leute. Da war auch ein Spielplatz. Ich hab da nicht einfach langziehen können. Das Wasser ist ihr auf jeden Fall schon in die Augen gestanden. Ja. Das war schlimm. Naja. Dann kam auch schon Anja. Und dann hab ich's einbackelt, die zwei. Da hat's auch noch einen kurzen Aufreger gegeben. Anja kommt aus, steigt aus und sagt: „Ich hoffe, ihr habt nicht so viel dabei.“ Verena und ich mit unseren großen Koffer. Naja, große Koffer, also bitte. Ja, aber es war generell Koffer. Für eine Nacht hätt's nicht auf Bühne müssen. Das hättest vorher sagen müssen, dass wir keinen Koffer mitnehmen, der. Ja. Alles gut. Wir sind klar gekommen. Ja. Eben. Weil ihr habt ja jemanden dabei, der Logistik beherrscht und den Kofferraum so backeln kann, dass alles locker reingeht. Ja, Verena hat Tetris gespielt und dann hat alles passt. Danke. Ja, so. Eben. Und dann ging's weiter, dass wir an einem Dixi-Klo vorbeigefahren sind. Ja. Und dann hat der Redner gesagt: „Halt, ich muss da jetzt raus.“ Dann waren aber da 10 Bauarbeiter, dann hab ich gesagt, er muss da fragen. Also ich hätt nicht gefragt, ehrlich, wenn du nix gesagt hättest, ich wär einfach gegangen. Aber also ich wollt dann natürlich auch nicht unhöflich sein und hab einfach aus der Ferne nur geschrien: „Darf ich da aufs Klo gehen?“ Und der eine Bauarbeiter, der sich angesprochen gefühlt hat, hat sich umgedreht und hat gesagt: „Ja, freilich.“ Und dann war ich drin im Dixi. Wir hatten da unseren allerersten Lachanfall wegen der Gesamtsituation. Ja. 100 Meter gefahren, da ist ein Dixi-Klo, bleib stehen. Wir haben uns dann auch vorgestellt, danach, wie die Rees hingeht und sagt: „Servus, Mona.“ Ja. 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 Dann sind wir weitergefahren zum Hauptbahnhof, weil da haben wir den Lukas aufgegabelt, den besagten Lukas vom Anfang. Ja. Der diesen Podcast hört. Ja, der Einzige, der das anhört. Servus, schön, dass du da bist. Der Lukas ist der Lukas Lach. Er ist Produzent von meinem Song See You Later und hat auch die Vocals vom Strobo Blind aufgenommen und produziert. Und er war früher der Produzent von Melissa Naschenweng, hat der ihre größten Hits quasi gemacht. Und also wie „Ich steh auf Bergbauernbuam“, also Leute, die aus Bayern und Österreich sind, wird das wahrscheinlich was sagen. So als kleiner Side-Fact. Und ich glaub, ich hab mir grad Zunge gebrochen, als ich Side-Fact gesagt hab. Kleiner Side-Fact. Bitte bringt's mich ins Krankenhaus. Ja, den haben wir mitgenommen, weil der war die Begleitperson vom Matti. Und also von meinem Duettpartner von See You Later, der eben auch an dem Tag bei der Mountain Mania war. Matti Valentino, namentlich. Namentlich, genau. Und dann haben wir Chorprobe gehabt. Ab dem Zeitpunkt, wo er im Auto war, haben wir mal wieder eine schöne Chorprobe gehabt, wo wir inbrünstig Hits gesungen haben. Ja. War geil. Das war wirklich sehr, sehr schön. Er ist jetzt auch das inoffizielle vierte Mitglied von unserem Chor tatsächlich. Also, das stimmt, ja. Er ist aufgenommen. Ja, das stimmt. Ja. Weil dann hat die Anja mit der Rees vorne im Auto die untere Stimm singen können, ja, also die zweite Stimm singen können. Und der Lukas und ich, wir haben uns um die Hauptstimm dann gekümmert. Ja, das war sehr, sehr schön. Danke. Like a Prayer von Madonna war's. Nur, dass ihr's wisst. Ja. Ja. Und der Lukas hat uns eben auch dann irgendwann im Auto unfreiwillig gedisst. Aber das lassen wir ihm auf jeden Fall. Naja, unfreiwillig. Ja, das lassen wir ihm auf jeden Fall sehr lang wissen. Ja, das werden wir nie vergessen und wir werden auch für immer daran erinnern, dass das passiert ist. Wir haben nämlich über was geredet, über was wir uns aufgeregt haben, und haben überlegt, ob wir das im Podcast erzählen können. Und dann hat der Lukas gesagt: Ja, freilich kennt se des erzählen, hört doch eh koaner. Dann hat Rest gesagt: Entschuldigung. Was für eine bodenlose Frechheit. Er hat gmoant, dass des die betroffenen Personen net hören, weil des irgendwelche Hamburger waren. Ja. Er hat behauptet, dass er gmoant hat, dass des die betroffenen Personen net hören. Aber wir wissen ganz genau, wie es gmoant war, Lukas. Also, bitte schreibt's jetzt mal in die Kommentare. Also Lukas, des geht wirklich gar net. Ja. Ja. Ach ja, schön. War aber an diesem Tag net der letzte Produzent, der uns gedisst hat. Dazu später. Das stimmt. Stimmt. Haben sie es anscheinend gehabt an dem Tag. Nach ein paar Stunden freudiger Chorprobe san ma dann angekommen in Stuttgart bei der Hans Ganz kurz, ja? Eine Sache möchte ich noch sagen. Oh. Es wurden natürlich auch von nicht fahrenden Personen, also ich war Fahrerin den Großteil der Strecke und es wurden auch Instagram-Stories gemacht, die natürlich nicht ich aufgenommen hab. Ich hab beide Hände am Lenkrad und die Augen auf der Straße gehabt. Ja. Und in einer Instagram-Story sieht man, dass sich so ein bisschen Stau anbahnt und wir fahren auf der mittleren Spur. Und dann hat jemand auf diese Story geantwortet: Mittelspurschleicher. Und da bin ich so sauer. Da bin ich so zuwider. Die rechte Spur war frei, ja. Aber da war ich genauso schnell gefahren wie in der Mitte. Nein, ich reg mich nicht auf. Ich reg mich richtig auf. Ja, gut, das wollte ich nur mal kurz loswerden. Ja, selber Mittelspurschleicher. Spiegel. Ja. Gut, okay. Wir beruhigen uns. Ja, okay. Nicht. Auf jeden Fall san ma dann irgendwann in Stuttgart angekommen. Therese hat brutal geschwitzt, weil sie hat uns vorher noch erzählt, dass sie es hasst, in Städten zu fahren. Und ich weiß auch nicht warum, aber wir haben nimmer Fahrerwechsel gehabt, bevor wir in Stuttgart angekommen sind. Und dann war da sehr viel Panik in diesem Auto. Dann haben wir die Musik leiser machen müssen, dass Therese was sieht. Ich glaub, wenn jetzt auch andere von ihrer Sorten das Auto betreten, dann riechen die, dass Therese das markiert hat. Dass da sehr viel Angst drin war. Wenn andere Räs das Auto jetzt betreten, kriegen die sofort auch Angst. Oh nein, hier drin ist was Schlimmes passiert. Aber kommentiert doch mal gern, ob ihr auch das Autoradio leiser dran müsst, damit ihr was seht beim Einparken. Oder wenn's euch, weiß ich nicht, wenn's schauen müsst, wo ihr jetzt gleich abbiegen müsst. Ja. Weil ich seh nix, wenn das Radio laut ist. Also ja, ja, es geht mir auch so. Ich verstehe das vollkommen. Okay, gut. Ja. Ich hab gedacht, es ist schon wieder mein Hirn. Ich wollt die eigentlich auch nur ein bissel ärgern und hab deswegen mit Missverständnis und Blasmusik geantwortet. Ja, ja. Tat's dir besser gehen, wenn wir jetzt ein bissel Blasmusik auflegen? Ich völlig am Ende, ein Nervenbündel, kurz vorm Woanen. Ja, Blasmusik tat's jetzt besser machen. Nein. Du hast das glamourös gemeistert, Therese. Ja, ja. Richtig gut. Wenigstens bin ich nicht, also ich sag mal so, eine von uns drei hat zweimal eine Verkehrsregel gebrochen. Na, na, na. Und ich war's nicht. Na, das wird hier nicht verzählt. Na, wirklich nicht. Wenn du dich nicht so aufregen lässt, weiß ja gar keiner, wer es war. Ja, ich wollt grad sagen, das ist sauschön, dass du dich so einsetzt für mich, Vreni. Na, na. Ich leg gleich auf. Na. Vor allem, weil wir dann gesagt haben, ja, sie ist es ja gewohnt, sie fährt am meisten in Minga. Und ungefähr 1 Minute am Steuer, schon ist was passiert. Gut, das langt zu der Geschichte. Das langt zu der Geschichte. Ja, nein, okay, weiter im Text. Was passiert ist. Gut. Wo sind wir denn dann angekommen, Anja? Wir sind angekommen bei der Hanns-Martin-Schleyer-Halle. Kennt ihr es eh? Einer, ja, wie kann man das vergleichen? Ähnlich wie die Olympiahalle, oder? In München. Tät ich schon sagen, ja. Ja. Genau. Da sind wir dann erstmal durchs Backstage geführt worden. Mei, wie kann man sich das vorstellen? Das ist alles ein bisschen grau, also so betonmäßig und halt mehrere Räume, wo dann halt eben die Künstler ausgeschrieben sind. Matti und ich hatten eine Kabine nebeneinander, das war schön. Es war generell wie so ein, ja, Schulausflug alles. Voll. Ja, ja. Weil der Matti war ständig in unserem Zimmer mit seiner Gang. Ja, irgendwie war unser Raum immer ein bissel voll. Es war schön. Der Abhängeraum war bei uns auf jeden Fall, ja. Ja, mir san auf jeden Fall der schlechte Umgang für die anderen, weil sie haben sich bei uns getroffen zum Alkohol trinken. Der Matti war nämlich so ein Guter und hat einen Kasten Degernseer mitgenommen. Das hat uns natürlich zugesagt. Ja, danke nochmal an der Stelle. Danke, Matti. Das war sehr, sehr schön. Mei, und dann haben wir so die anderen Künstler ein bissel getroffen, haben wir mit die Draufgänger ganz nett geratscht und haben dann, unten hab ich noch einen Florian Silbereisen ganz kurz getroffen. Ich hab den so richtig auf Boarisch gleich angeredt, der kommt ja, glaub ich, aus Niederbayern. Und ich weiß jetzt nicht, ob der normalerweise backstage Boarisch reden tät, aber der hat dann der nächste Satz, der nicht mir gegolten hat, auch gleich so in richtigen Dialekt geredet. Also hoff ich, dass ich ihn einfach angesteckt hab in dem Moment. Mit meinem Baurin. Schön. Sympathisch. Genau, aber den hab ich das erste Mal getroffen, also weiß ich jetzt auch nicht. Oder? War nur ganz kurz. Und dann haben wir die Tochter vom DJ Ötzi kennengelernt. Die war auch, hat eine richtig liebe Ausstrahlung gehabt, die fand ich zuckersüß. Und obwohl die schon älter ist, das hört sich jetzt an, als wär's ein kleines Kind. Und wir haben auch einen DJ Ötzi das erste Mal live in Persona gesehen. Er war richtig lieb. Also er war richtig lieb. Sehr, sehr. Ja, voll. Ich kann mich gar nicht mehr gescheit erinnern, was er zu mir gesagt hat, weil ich so einen Fan-Moment gehabt hab. Ich hab dann auch gleich gesagt, ich hab grad einen richtigen Fan-Moment. Das war süß. Er hat gesagt, dass er alles von dir anschaut. Ja, es war voll nett, aber es hat mich voll überfordert. Er folgt dir ja auf Insta und schaut anscheinend alles an, was du so schreibst. Das hat er erzählt, ja. Voll schön. Und ja, dass er sich voll gefreut, dass ich da bin und so. Also richtig lieb. Ja. Ja, war cool. Hab mich gefreut. Dann haben wir einen Soundcheck gehabt. Ich find gut, dass du immer wir sagst, weil, also, ihr müsst euch das so vorstellen, Anja hat das alles schon erlebt und wir waren halt einfach auch dabei. Wir waren auch dabei. Ja. Aber ja, wir haben Soundcheck gehabt. Ihr wart eine brutale Unterstützung. Naja, weil in dem Fall haben ja der Matti und ich Soundcheck gehabt. Also es passt schon mit wir. Aber ihr habt natürlich auch Soundcheck gehabt. Sicher, war Termin. Die zwei waren ja nicht nur meine seelische Unterstützung, sondern die waren auch Kamera-Bitches an dem Tag. Beide voll gefilmt. Und das war sau cool. Danke nochmal an euch für das. Und da könnt ihr euch auf schöne Videos freuen, beziehungsweise sind die vielleicht schon draußen. Also hoff ich, dass ihr's geliked und kommentiert habt. Und wenn nicht, dann bitte jetzt machen. Dann jetzt aber sofort und dann schreibt's: „Wow, Verena und Res, was für eine tolle Kameraarbeit.“ Das schreibt's dann. So nämlich. Das schreibt's bitte. Das war mir privat persönlich sehr wichtig. Merkt man gleich, wo hier Profis am Werk sind. Genau. Nein, das war ganz schön. Beim Soundcheck hab ich dann geschwitzt. Also alle Anja Barbarias, die danach in diese Halle kommen, wissen auf jeden Fall auch, dass da Angst herrscht. Weil die haben mir das falsche Bodypack gegeben. Also Live-Musiker, die mit In-Ear-System spielen, also quasi mit Monitoring, dass man sich selber hört. Also ihr kennt doch diese Knöpferl, die Musiker im Ohr haben. Bei sowas, die haben dann immer hinten so ein schwarzes Kasterl, also ein Funkgerät dran, wo man leiser, lauter drehen kann und alles. Und ich hab aufdraht und aufdraht und hab meine Stimme einfach nicht gehört. Und dann hab ich dreimal oder so gesagt, ich brauch meine Stimme bitte lauter. Und es ist einfach nix passiert. Und ihr könnt euch das nicht vorstellen, wie unangenehm das ist, wenn man seine Stimme selber nicht hört, weil dann singt man ungefähr so wie die DSDS-Kandidaten im Casting, wenn sie einen Kopfhörer aufhaben. Das ist einfach komplett irgendwo daneben. Und deswegen hab ich sehr geschwitzt. Ich hab gedacht, oh Gott, das gibt's doch nicht, sing ich schon wieder so leise. Oh na, oh na, die können mich nicht laut drehen, Hilfe. Und dann hat der DJ Ötzi, die Maus, hat dann das alles gestoppt, hat gesagt, da stimmt was nicht. Und ist zu die Techniker hier, richtig lieb, hat sich voll für mich eingesetzt gleich. Und dann hat sich rausgestellt, dass ich einfach das falsche Bodypack hatte. Also da stand zwar A. Bavaria drauf, aber anscheinend hat auch noch ein Anton Bavaria eine Show gehabt. Weil ein mittelmäßig sympathischer Tontechniker das dann genommen hat, das Bodypack, und gesagt hat: „Ja, das bist nicht du“, hat er gesagt. Und ich so: „Okay.“ Ach so. Dann, Entschuldigung. Dann muss am Anton gehören. A. Bavaria ist, ja, okay, gut. Dann hab ich auf jeden Fall das Richtige gekriegt und schon hab ich meine Stimme gehört, das war ein Segen. Genau, dann waren mer do schnell durch. Dann is mei Booker kemma, der Dominik, Grüße. Nee, so heißt er diesen Podcast hier, aber wir grüßen ihn trotzdem recht herzlich. Und der is immer sehr stark am Buffet und deswegen san mer dann zum Buffet ganga. Was hat's geben? Oh, es war voll die große Auswahl. Ich war sehr, sehr geflasht alloa schon vom Salatbuffet. Und was das Geilste war, es war so Rucola-Salat mit Cocktailtomaten und grünem Spargel, mit Pesto, mit griner Pesto dazu. Das war so geil. Da hätt ich mi einilegen könne. Und dann halt auch noch alles andere, was man sich an Salat so wünscht, was das Herz begehren kannt. Und es gab auch noch ein Mango-Honigdressing, glaub ich. Das hab ich noch nie probiert gehabt. Geil. Das war auch sehr, sehr gut. Das war das Salatbuffet. Ferdi, was hat's denn Warms geben? Warms? Ich hab Lachsfilet gegessen. Mit, was war das? Spinat? Spinat, ja. Und dann gab's noch Kartoffeln dazu. Und noch anders Gemüse dazu. Und irgendein anders Fleisch hat's auch noch gegeben, oder? Es hat auch noch Fleisch gegeben und Spätzle und Suppen hat's auch noch gegeben. Da hat dei Booker erst mal zugeschlagen bei der Suppen. Ja. Ja, da hat er mehr Gänge genommen natürlich. Ja, ja. Ja, ja. Hat er recht. Find ich gut. Ja, freilich. Wir müssen ja das rei essen, was die Anja vor am Auftritt net essen kann, weil es da nichts essen kann, weil es aufgeregt ist. Ja. Los Badalos hat letztes Mal im Podcast gesagt, dass sie vor so Leut keinen Respekt haben, dass die sich zu ernst nehmen, die Musiker, die vor dem Auftritt nichts essen können. Hat ein bissel weh do. Ich kann einfach nichts essen. Dafür hab ich dann noch umso mehr Hunger. Genau, dann haben wir uns auch schon, also erst haben wir uns noch ein Bier reingehauen mit Matti und dann haben wir uns auch fertig gemacht. Und dann ging's auch schon los. Dann war, ich glaub, die Draufgänger waren dran und dann war auch schon der Matti dran. Und bei seinem Auftritt bin ich dann quasi dazugekommen, dass wir zusammen unseren Après-Ski-Hit performen. Ja, ihr zwei habt's fleißig gefilmt und ja, ich hab euch leider nicht gesehen. Ich hab generell wenig vom Publikum gesehen, weil mir die Scheinwerfer so dermaßen in die Fresse geleuchtet haben, dass ich einfach nur raten kann, wie's war. Es waren auf jeden Fall mehrere tausend Leute da und das Einzige, was ich mal kurz gesehen hab, als ich gesagt hab: „Und wir klatschen“, dass dann auch wirklich geklatscht worden ist und dann war ich so innerlich zufrieden und dann hat's schon passt. Dann hat's passt. Na, hat auf jeden Fall wieder Spaß gemacht, immer schön mit Matti auf der Bühne. Genau, danach sind wir zu meinen Eltern ins Publikum, die waren nämlich auch da. Und es war auch noch der Tom Kornis da, ein Kumpel von mir, der auch Produzent und Audio-Engineer ist. Heut lernst du was übers Musikbusiness. Also quasi, bei dem kann man auch aufnehmen und der tut mischen und mastern, so ein Audio-Engineer. Also quasi den Song dann fertig bearbeiten, die Audiospuren ins richtige Verhältnis setzen zwischen Instrumental und Gesang. Genau, und der ist der Audio-Engineer von Mehnersmoos, den wir in der letzten Folge zitiert haben. Das ist eine, ja, wie nennt man das, Rap-Crew aus Frankfurt am Main. Er ist auch aus Frankfurt. Und den hab ich über die dann quasi auch kennengelernt mal. Und seitdem sind wir in Kontakt, verstehen uns gut. Und der wollt sich für mich den Kulturschock seines Lebens geben. Und ist nach Stuttgart gefahren. Er war noch nie auf einem Schlager-Event. Und ich glaub, er hat auch wirklich den Rekord aufgestellt für die Person, die am wenigsten Liedl in dieser Halle kannte. Das war echt brutal. Also er war nicht negativ eingestellt. Ich fand ihn überhaupt nicht negativ für das, dass er selber eben Rap, also so Frankfurt-Rap produziert. Also er hat auch, glaub ich, schon mal einen Hafti im Studio gehabt und so. Und selber in einer Punkband spielt. Aber für das war er eigentlich voll offen und hat sich das alles gegeben. Aber der hat wirklich keinen Song gekannt. Das war brutal. Ja. Vor allem so Songs, wo man net drauf kimmt als süddeutsche Person, dass der an irgendwem vorbeigange sei kannt. Sowas wie „Schatzi, schenk mir ein Foto“. Sag mir eine Person, die diesen Song nicht kennt. Ja. Naja, er. Ja, aber das war ständig bei so Songs, wo ich hab ihn dann immer angeschaut, so, ja, aber das kennst du schon, oder? Nein. Aber da merkt man mal wieder, in welch einer Bubble man eigentlich so lebt. Ja, ja, voll. Voll. Weil er kannte zum Beispiel auch das Prinzip Après-Ski nicht. Er hat das Wort nicht gekannt. Er hat das zum ersten Mal in seinem Leben von mir gehört. Das gibt's doch nicht. Aber das finde ich sehr spannend. Da kommt man mal wieder auf den Boden zurück, dass wir anscheinend doch ein kleines Bergvölkchen sind, das so seine eigene Suppen kocht. Ja. Das ist genau das, was ich in der vorletzten Folge, glaub ich, gesagt hab, dass für mich das alles so krass präsent ist mit dieser ganzen Malle-Szene und keine Ahnung was und dass halt dann so Leut wie en Tom gibt, die halt einfach niemanden kennen. Der hat en Mickie Krause nicht kannt, der hat niemanden kannt. Wen der kannt hat, war der Mister President, da hat er sich richtig gefreut, weil das hat er anscheinend früher in der Schul gern gehört. Die singen das, ah, ja, ja, Coco Jumbo, ah, ja, ja. Oder irgendwie so. Das ist so ein 90s-Act und der war halt auch so zwischendrin mit dabei. Und das hat der alles kannt, das hab ich ehrlich gesagt nicht kannt, bis auf diesen Coco Jumbo-Song. Ich kannt auch nur Coco Jumbo. Ja. Aber das, ja, war für ihn ein kleiner Fan-Moment. Ansonsten hatte die Anna-Maria Zimmermann noch einen Auftritt. Das ist ein Schlagerstar. Und die ist einfach nur Zucker gewesen. Die war richtig sympathisch. Ja, so sympathisch. Also ich hab die schon lang so kannt und sie hat mich auch kannt, aber halt nur, ja, vom Internet so. Wir haben uns noch nie in Natura getroffen, aber waren uns sofort sympathisch. Also das ist ein Mensch, den man gleich mag irgendwie. Ja. Ja, und dann war noch Stereo Act da, das ist so ein DJ-Duo. Hat meinem Papa nicht gefallen. Ich glaub, das hat ihm nicht taugt, dass da halt die ganze Zeit so gesungen worden und dann ist inzwischen der DJ-Act gekommen. Das fand er nicht gut. Also. Ja. Das hätt's nicht gebraucht, hat er gesagt. Aber er ist halt einfach auch so ein richtiger Volksmusik-Fan und so. Und ich glaub, das war ihm dann zu viel. Also ich glaub, bei mir ist es teilweise schon grenzwertig, aber an das hat er sich ja schon gewohnt. Ja. Aber das war nett. Und die Lena Marie Engel war noch da dabei, die haben die mitgenommen gehabt, glaub ich. Also ich glaub, dass die auch zu Stereo Act gehört hat. Die hab ich jetzt auch nicht kannt, aber die hat auch sehr schön gesungen. Dann war noch der Florian Silbereisen eben on stage, hab ich auch das erste Mal in meinem Leben live gesehen. Ja. Und der DJ Ramazzotti, das ist der Resident DJ, also der, der da immer auflegt, aus dem Kuhstall in Ischgl, aus einer sehr berühmten Après-Ski-Location. Daher kennt man den vielleicht. Und eben der Mickie Krause. Und natürlich der DJ Ötzi, nicht zu vergessen. Was war denn euer Highlight dann so von der Show? Also mein Highlight war selbstverständlich See You Later von Anja Bavaria und Matti Valentino. Schleimer. Hallo, ich stand im Pressegraben mit einer Kamera in der Hand und mein Daumen hat zittert. Der hat nicht aufgehört zu zittern. Das war richtig wild. Ich war noch nie so aufgeregt vor einem Anja-Auftritt, obwohl ich diesmal gar nicht beteiligt war. Ja. Weil normal muss ich ja wenigstens irgendwelche Knöpferl drucken und bin deswegen aufgeregt. Aber diesmal hab ich nur das Knöpferl von der Kamera aktiviert und hab das ganze Ding gefilmt. Das ist so und war unfassbar aufgeregt. Das war der krasseste Adrenalinkick an dem Abend. Süß. Und was war's bei dir, Ress? Ja, toll. Also ich kann ja jetzt nur verlieren, wenn ich jetzt nicht sag. Ja, bei dir war's natürlich auch das, aber was noch? Ich muss sagen, ich hab das gar nicht so sehr genießen können, weil ich so fokussiert drauf war, das gut einzufangen. Und leider hab ich mir den Platz, wo ich gefilmt hab, mit zwei andere Leut geteilt, die auch gefilmt haben und Fotos gemacht haben. Es war nämlich auch noch ein Filmteam von einem Fernsehsender da und natürlich generell auch Fotografen und so. Und es war dann schwierig, weil wenn da drei Leut sind und die wollen den besten Angle, wie man so schön sagt, ja, da hat halt nur eine Person Platz. Deswegen war ich die ganze Zeit so, Entschuldigung, ich muss das mal filmen. Gedanklich natürlich. Ach so, ich wollte gerade sagen, hätte mich jetzt gewundert, wenn du was gesagt hättest. Niemals. Ich musste da kurz mit dem Security diskutieren, der wollte mich auch nicht durchlassen. Echt, oder was? Aber ja, ich hab der Anja ihr Artist-Bundle-Karten um den Hals gehabt und mei andere Backstage-Pass-Karten hab ich im Hosensack gehabt. Ja. Und ich hab ihm beide gezeigt, ich hab ihm immer was anderes gezeigt, weil ich mir gedacht hab, Alter, Und Anja war halt schon auf der Bühne. Ich musst da vorbei in den Pressegraben quasi. Neben der Bühne war halt so ein 2 Meter breiter Rand quasi frei für Presseleut. Hat er gesagt, da darf nur Presse nei. Gesagt, ich bin Presse von Anja Bavaria Zefix. Es darf pressieren. Weil sie war halt schon oben gestanden. Der Typ hat wahrscheinlich einfach gar nix verstanden, weil du im tiefsten Boarisch di aufgeregt hast. Ich hab eigentlich vorher mit Anjas Booker, mit dem Dominik ausgemacht, dass er die Leut wegschubst und ich schlag dann zu, wenn's ist. Aber er ist. Das war unsere Strategie, weil ja keiner damit rechnet, dass ich zuschlag. Ja. So, also er täuscht an und ich schlag dann zu. Ah, okay. Aber er ist leider nicht so weit mitgegangen, weil er hat gemeint, na ja, passt schon, weil ich ja schon durch war. Ja. Und dann bin ich aber bei dem einen am Eck noch hängen geblieben. Naja, aber er hat dann schon Platz gemacht. Ich bin ja auch nach 2 Minuten wieder weg gewesen. Also, ja, mein Gott. Eben. Eben. Was willst du sagen, Res? Ich hab ein paar emotionale Highlights gehabt, aber das, das mich selber am meisten verwundert hat, war eigentlich die Tatsache, dass ich beim Böhmischen Traum ein bissel zusammengebrochen bin. Also, was man dazu wissen muss: Bevor ich diese beiden Weiber hier, diese beiden Damen gekannt hab, war Blasmusik für mich, es war mir scheißegal. Es hat mich eher aufgeregt, tät ich sogar sagen. Und seit ich die zwei kenn, gefällt mir das. Und seit ich die zwei kenn, weiß ich zum Beispiel auch erst, dass der Böhmische Traum einen Text hat. Ja. Du hast dich so toll entwickelt, seit du uns kennst. Das ist Wahnsinn. Da sind deine Omas ganz, ganz stolz. Auf jeden Fall spielt der DJ Ötzi den Böhmischen Traum und singt halt da dazu und ich steh da und denk, oh mein Gott, es ist so schön. Und hab halt als Woiner angefangen und hab mich dann schon immer so ein bissel weiter weggestellt. Ich heul schon wieder. Ein bissel weiter weggestellt. Schön. Und hab euch auch nimmer angeschaut währenddessen, weil ich dachte, das ist jetzt so peinlich, beim Böhmischen Traum zu heulen. Das reicht jetzt mal wieder. Und dann waren aber die Schleusen eigentlich brutal auf. Also ja, das war. Dann habt ihr meine Hände genommen, während Marmorstein und Eisen bricht. Da haben wir aber alle geblärt dann. Dann war alles zu spät. Aber da haben wir alle drei ein bissel. Da haben wir alle drei geweint. Aber unsere Liebe nicht. Ja, aber es war so, war schön. Weine nicht, wenn der Regen fällt, es gibt einen, der zu dir hält. Dann haben wir uns angeschaut und dann haben wir alle drei gleichzeitig zum Weinen angefangen. Oh, es ist eklig jetzt. Oh. Aber es war auch schön. Ja, du bist sehr geliebt gefühlt in diesem Moment. Oh. Es langt jetzt mal. Na toll. Was war dein Highlight, Anja? Ja, das natürlich auch. Mein Auftritt natürlich auch. Aber mein absolutes Highlight war irgendwie, wie Anton aus Tirol angefangen hat. Weil, also ich wollt DJ Ötzi schon ewig live sehen und ich hab mich da so drauf gefreut, weil das halt einfach mein Lieblingsliedl war, eine Zeit lang als Kind. Und weil dann auch noch meine Eltern da waren. Das hat mich so gefreut, weil mein Papa dann auch noch gesagt hat, das ist an meinem 40er rausgekommen, das Liedl. Und ich hab mich da noch so gut dran erinnern können, weil ich das halt einfach an seinem 40er so in Dauerschleife gepumpt hab mit die anderen Kinder. Und dann hab ich das live gesehen und mein Papa stand neben mir. Und dann fand ich das so cool. Und dann hab ich mir gedacht, oh, ich möcht kurz in die Vergangenheit reisen und möcht kurz der 6-jährigen Anja erzählen, hey, in nicht ein paar, aber in vielen Jahren nimmt die der Sänger mit auf sei Arenentour. Und dann darfst du da auch mit performen und dann ist der sau nett zu dir und ja, keine Ahnung. Aber ich glaub, mein 6-jähriges Ich hätt gesagt, ja klar, ich werd das da. Ich glaub, da hatte ich noch nicht so Selbstzweifel. Wahrscheinlich. Krass, dass dieses Anton aus Tirol, also ich erinnere mich auch total dran, wann das rausgekommen ist und dass das so eins der ersten Lieder war, die rausgekommen sind, wo mir bewusst war, dass das jetzt rausgekommen ist und ich das jetzt anhören kann und so. Also, und das haben ja auch alle gesungen. Also es war wirklich das erste Danach kam der Ketchup-Song danach, ich glaub schon. Ja, ich glaub auch. Das war so das Nächste, was mir noch in Erinnerung geblieben ist. Aber das war echt beim Anton aus Tirol richtig krass irgendwie, so das erste Lied. Da fallt mir grad passend zur letzten Folge mei Verhörer ei bei dem Song. Als Kind hab ich immer gedacht, der Text geht: „Komm her und mops mit mir.“ Weil ich „mach's“ net verstanden hab. Und dann hab ich halt gedacht, das bezieht sich auf den Hund. Ach so. Moch's mit mir. Ah, okay, okay. Mops. Na klar. Ah, schön, dass wir das als Kinder so gesungen haben, gell? Ja, das ist sehr schwierig. Es gibt sogar eine Kinderversion. Also da singt der DJ Ötzi das mit einem Kinderchor oder so. Und dann singen die Kinder: „Komm her und moch's mit mir“, mein Tiroler Stier. Nein. Das find ich schwierig. Okay, wow. Ich hoff, sie haben auch gedacht, das heißt Mops. Ja. Naja, dann haben wir uns das ganze Spektakel eben gegeben und haben mitgefeiert, haben dann auch sogar den Tom ein bissel angesteckt. Also er hat dann irgendwann, ist der Deutsche in ihm auch zum Leben erweckt worden und er hat auch schön mitklatscht. Ja. Haben wir dann noch unser Choreo ausgedacht. Ja, genau, ein paar Choreos haben wir einstudiert. Na, war schön, doch. Dann sind wir danach kurz ins Hotel und dann zu, ich glaub, das ist eine Kette, oder? Zu dem Burgermeister. Ich glaub schon. Ja. Da hab ich zumindest einen richtig guten Burger gegessen. Ich glaub, eure waren auch net schlecht, oder? Waren gut. Ja. Kann man mal hier sagen, unbezahlte Werbung. Und danach wollt ma im Hotel oder in Hotelnähe was trinken, aber das war leider unmöglich. Ab da begann der Fiebertraum. Ja. Ich hab mich gefühlt wie so gestrandet in der Wüste auf der Suche nach einer Oase. Ja. Man schleppt sich schon so nach vorn auf alle Viere. Ja, alles hat weh do. Und man denkt, ah ja, die Hotelbar hat bestimmt noch auf. Man geht hin, Hotelbar hat zu. Es gab zwei Hotelbars, ja, und beide waren zu. Ja, einfach beide Hotelbars zu. Naja, gut, ja. Dann denkt man sich, ja, hier in der Nähe wird schon irgendwo irgendwas noch aufhaben. Tanja sucht was raus. Ah ja, die Shisha-Bar, da gehen wir halt da hin. In die Bewertungen stand, da gibt's gute Cocktails. Und dann sind wir hingegangen. Was war dann da, Verena? Ja, dann sind wir reingegangen und haben uns hingehockt. Und dann haben wir die Karten gekriegt. Und was war dann da, Theresa? Da war auf der ersten Seite war da Shishas, zweite Seite alkoholfreie Getränke, dritte Seite Tee und Kaffeespezialitäten, ja, vierte Seite Mocktails. Ende der Karte. Ja. Wisst ihr, was Mocktails sind? Cocktails ohne Alkohol. Oh, traurig. Naja. Also, wir haben die Karten sehr oft hin und her bladelt, ja, in der Hoffnung, dass wir doch noch eine Seite finden, wo was Ja, es war halt unfassbar verwirrend, weil halt da am Anfang stand alkoholfreie Getränke, deswegen gehst du dann davon aus, dass irgendwas dann mal mit Alkohol kommt. Ja. Ja. Nein, ich war sehr traurig, weil mir hat's da drin richtig gut gefallen. Ich fand den, der wo da gearbeitet hat, sau nett. Und ich hatt einen Stuhl, der ein bissel kaputt war, da war ein kleines Loch. Und ich hab mir dann vorgestellt, in meinem, also ich war ja ein bissel angesoffen schon, hab mir dann vorgestellt, wie ich da drin dann meine Fürze sammle. Aber es war mir nicht vergönnt, schade. Naja, schade. Na, weil, wisst ihr, was wir gemacht haben? Wir sind wieder gegangen. Weil Theresa hatte eine saugute Idee, weil sie hat gesagt, ich hab da gegenüber eine Tankstelle gesehen. Dann sind wir wie die größten Assis in der Früh um 2:30 oder was war's da schon? Ich weiß nicht. Ja. Keine Ahnung. Sowas. In Tankstelle gegangen, wo wir die Nachtklingel benutzen mussten, aus Sicherheitsgründen, dass wir überhaupt nei dürfen. Ja. Um dann vorm Regal oder vorm Kühlschrank zu stehen und zu schauen, was für alkoholische Spaßgetränke es da gibt. Ja. Ja. Wir wollten ja unbedingt ein Mixgetränk. Wir haben uns dann eine sogenannte Pennergranate gegönnt, also ein Dosengetränk mit Schnaps und einer, also einfach ein Misch, ja. Ja. Und ich hab euch leider angesteckt mit der Scheiße, weil normalerweise tun wir ja zu Havanna Cola greifen, wie normale Menschen. Ja. Aber ich hab mir irgendwie, weil ich hatte halt schon so Cocktails im Kopf. Deswegen hab ich mir gedacht, oh, was Fruchtiges, dann trinken wir doch Wodka Lemon. Und ihr habt euch blöderweise angeschlossen. Ja. Dazu muss man sagen, ich hass Wodka Lemon im normalen Leben schon. Also wenn es gut gemischt ist, mag ich das schon net gern. Aber du hast gesagt, ich kann jetzt nicht noch was mit Koffein trinken, und dann hab ich gedacht, ah ja, stimmt, ich hab auch schon Red Bull und Kaffee und ich glaub, Cola. Na ja, ich wollt auf jeden Fall nur schlafen und hab gedacht, gut, dann lieber auch irgendwas, was kein Cola mit drin hat. Dann nimmst halt das scheiß Wodka Lemon. Naja, großer Fehler. Ich muss gestehen, ich hab mich gegen die Havanna-Cola-Mischung entschieden, weil die absurd teuer war. Das ist wirklich absurd teuer. Okay, weil man denkt, ah, das ist mir jetzt auch nicht wert für das, dass es ein madiges Dosengetränk ist in dem Fall. Hey, hey, so redst du nicht über die Panjagranaten. Ohne Limettenscheibe und Eiswürfel im Glas. Ein Strohhalm. Ja, dann sind wir auf jeden Fall mit diesen Getränken zum Hotel marschiert. Ja. Verena, der Räder, der Tom und ich. Und dann war's wirklich wieder wie im Schullandheim. Wir kämen mit unsere Pennergranaten zu diesem Hotel. Und dann steht die komplette Produktionsfirma gefühlt, also alle, die da was zum Sagen haben, von der Mountain Mania draußen vorm Hotel. Also, servus. Haben wir uns gefühlt, als dass wir von die Lehrer erwischt werden. Ja, ich hatt auch sofort das Bedürfnis, die Dosen zum Verstecken. Also ich hab mich richtig ertappt gefühlt, ohne Grund. Ich war auf einmal 15. Wir sind halt wirklich alt genug, ja, aber es war unangenehm. Ja. Ja. Ja, das haben wir dann deswegen nicht mehr in der Lobby getrunken, sondern sind dann auf unser Zimmer gegangen. Das war nämlich dann auch schon wieder so Schullandheim-mäßig, weil dann der Tom noch bei uns auf dem Zimmer war, in unserem Dreibettzimmer. Ja. Und da haben wir dann schön geratscht. Ja, und dann ist passiert. Ja. Ja. Genau. Dann hat er uns nämlich auch noch gedisst. Er hat nämlich, ich weiß nicht mehr, wie wir auf das Thema gekommen sind, aber er hat dann gesagt, also es ging um Podcast und dann hat er gesagt, ich kenn den, oder ich hab da schon mal Videos gesehen von deinem Podcast. Also dich versteh ich da ja noch, aber die andere? Na ja, Tom, welche andere? Dann war die Empörung wieder groß, weil er hat halt nicht kapiert, dass die zwei vom Podcast da grad hocken und dass sie zwei sind. Ja, naja. Und nicht bloß eine. Und anscheinend, also, wenn mich wer fragen tät, tät ich sagen, Anja ist diejenige von uns, die am meisten Bau redt. Oder? Ja. Schon, oder? Komplett. Der Rest ist ja eh so halbpreist irgendwie. Echt? Und ich hätt auch gemeint, dass ich ein bissel gepflegter red, aber okay, okay. Naja, sagt der Tom anscheinend anders. Sagt der Frankfurt, ja, passt schon, Tom. Ist okay. Naja. Ist okay. Ist okay, ja, für mich. Ich hab gemeint, er bemüht sich jetzt mal und hört nochmal rein. Also, falls du es bis daher geschafft hast, Respekt. Das glaub ich nicht. Ich glaub, der ist schon am zweiten Satz ausgestiegen. Kann man auch nicht vorstellen. Naja. Es nervt ja auch, einen Podcast in einer Fremdsprache anzuhören, die man nicht kann. Ja. Ja, er hat uns dann noch eine schöne Gute-Nacht-Geschichte erzählt. Also ich nenne jetzt hier keine Namen, aber von andere Musiker, mit denen er mal unterwegs war und wo einer dann gesagt hat, er muss pissen, und dann hat er aus Spaß gesagt, ja, dann piss doch im Geh, dann geht's schneller. Und dann hat besagter Musiker das gemacht, hat einfach ja unten aufgemacht im Geh, hat unterm Geh pisst und hat sich dann anscheinend aus Spaß auch noch in den Mund pisst. Eine Fontäne nach oben. Naja. Wo wir mal wieder bei diesem Fetisch waren. Ja, und dann hat er gesagt, ja, das macht er öfter. Und auch wenn das dann quasi auf seinem Pulli ist. Und das fand ich dann sehr eklig, weil ich hab diese Person schon mal umarmt. Danke dafür. Ah ja. Ja, es ist oft besser, man weiß Dinge nicht. Ja, das auf jeden Fall, auf jeden Fall. Ja, genau, mit dieser Gute-Nacht-Geschichte sind wir dann quasi schlafen gegangen. Und es war niemand von Männersmoos, möchte ich jetzt hier gleich an dieser Stelle sagen. Nicht, dass jetzt heißt hier, gell? Na. Grüße. Ja. Weil ihr hört's gewiss auch unseren Podcast. Ganz bestimmt. Ach ja, schön. Genau, dann haben wir noch die Vreni in Schlaf geratscht, was einfach nie passiert. Also es war schon wieder kompletter Gegenteiltag. Weil normalerweise redt uns Verena sanft in Schlaf. Echt, habt ihr noch weitergeredet? Ja, und wir haben uns nur ein bisschen aufregen müssen. Ach, Schmarrn. Echt? Wir haben nun mal verschiedenste Dinge besprochen und dann haben wir halt festgestellt, ah, eigentlich schad, dass du schon schlafst, weil jetzt könnten wir halt einschlafen, wenn du noch ein bissel reden darfst, aber. Ja, man merkt erst, was einem fehlt, wenn man's nimmer hat. Ja. Ah ja. Ja, dann wisst ihr's jetzt wenigstens mal. Ja. Nein, da sind wir da generell immer sehr dankbar. Da fällt mir grad wieder das mit dem Podcast ein. Haben wir das schon mal im Podcast erzählt, dass sich Therese gedacht hat beim letzten Mal, wo ihr nebeneinander gehockt seid, dass der Podcast nicht aufhört? Und dass sie geträumt hat, dass sie den Podcast ausmacht und er weitergeredet hat. Das war letztes Mal, als ich neben der Therese geschlafen hab, ja. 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 Da haben wir uns mein Bett geteilt in meiner Wohnung. Und da hat sie immer versucht, den Podcast an ihrem Handy auszumachen, aber er ging nicht aus. Im Traum. Weil der live war, ist er nicht ausgegangen. Blöde Sau, echt. Ich bin dir ja dankbar, dass du das machst. Das ist schön. Ich hätt nicht gedacht, dass ihr noch weiter ratscht, weil Therese hätt mer ja fast vorher schon verloren eigentlich. Ja, wo wir noch Besuch gehabt haben, haben wir Therese schon kurz verloren. Die Pisse-Geschichte hat mich so sehr in Schlaf gewiegt, dass ich einfach weg war. Aber anscheinend hat der Powernap geholfen. Ja, ja. Ah, na, also es war auf jeden Fall wieder ein wunderschöner Ausflug. Am nächsten Tag in Minga ist der Therese ihr Auto nimmer aufgegangen, das war dann nicht so schön. Na. Ja. Die Batterie vom Autoschlüssel war leer, ja. Und dann haben wir erstmal ein bissel, Gott sei Dank haben wir einen Automechaniker Lukas dabei gehabt, der dann für uns rausgefunden hat, beziehungsweise für mich, wie man das Auto trotzdem aufkriegt, auch wenn der Schlüssel keine Batterie mehr hat. Wir sind dann reingekommen und es hat sich dann zum Glück auch starten lassen und ich bin sicher wieder heimgekommen. Ich hab den Lukas noch zum Bahnhof bringen können, es war alles gut. Sehr gut. Aber ich muss auch sagen, wenn das nicht funktioniert hätt, ich hätt nicht die Kraft gehabt, an diesem Morgen mich da drum zu kümmern. Ich hätt mich, glaub ich, einfach in diesem Wohngebiet auf den Bürgersteig gelegt und gewarmt und geschlafen. Hätt mir gedacht, ja, wisst ihr was, ist mir scheißegal, ich bleib jetzt hier. Dann warst du nochmal zu den Bauarbeitern gegangen. Servus, morgen. Servus. Darf ich bei euch pissen? Darf ich kurz beim Dixi schlafen? Naja. Schön. Naja. Ja, das war ein sehr, sehr schöner Ausflug. Schön, dass ihr dabei wart. Hat mich sehr gefreut. Danke, dass du uns mitgenommen hast. Das war wirklich sehr schön. Yes. So, liebe Wellensittiche, wir kommen jetzt noch zu einer schnellen Runde. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in die Fresse geschissen. Und da dad ich heit gern von euch wissen, passend zu unserem Ausflug, weil wir haben natürlich öfter mal an Raststätten gehalten. Eh klar. Ja. Wir haben schwache Blasen, ihr wisst es doch seit Folge 1. Was sind denn für euch die drei besten versus die drei schlimmsten Spaßgetränke an Raststätten? In der alkoholfreien Edition, sagen wir jetzt mal. Therese, was ist das bei dir? Ich dad gern mit die drei schlimmsten anfangen. Auf Platz 3 der schlimmsten Spaßgetränke an Raststätten ist für mich Capri-Sonne. Erstens, find ich, schmeckt die nimmer so gut wie früher. Zweitens hab ich das Gefühl, dass das zwei Schluck braucht und dann ist das Ding lau und dann bin ich traurig. Das nervt mich auch. Und drittens, was ist los mit euch? Ich brauch einen Plastikstrohhalm. Ich bin nicht fähig, einen Papierstrohhalm in diese Tüten eini zum drucken. Ich mach das kaputt, dann woan ich und dann muss ich aus der Tüten zuzeln. Es ist nicht gut und das geht unterm Autofahren nicht. Deswegen ist Capri-Sonne auf Platz 3 der schlimmsten Spaßgetränke für mich. Aber ich hab an der einer Raststätten so riesige Capri-Sonnen-Beidel gesehen. Die hast du auch gesehen, Anja, oder? Ich glaub, da war Therese auf dem Klo grad. Das ist die Innovation. Ja, die waren viel größer und die hatten auch keinen Strohhalm, sondern so ein kleines Ach so, zum Aufdrehen. Ja, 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 die hab ich auch schon mal gesehen. Stimmt. Ja. Okay, ja, vielleicht war das was für mich. Hab ich noch nie getestet. Vielleicht find ich's mit euch gemeinsam raus, liebe Wellensittiche. Sehr gut. Auf Platz 2 der schlimmsten Spaßgetränke an Raststätten ist für mich der Schokoshake, den ich mir auf unserer Rückfahrt geholt hab. Ich hab gehofft, dass der kommt. Der war echt schlimm. Ich wollt eigentlich ein kaltes Kaffee-Spaßgetränk mit ein bissel Schokolade drin. Und was ich gekriegt hab, war zerbröselter Schokoladenkeks mit sehr viel Milch und sehr viel Crushed Ice und dann noch Schlagsahne und Schokosirup obendrauf und a halber der Keks in der Schlagsahne drin. Und versteht's mich net falsch, ich bin noch net in dem Alter, wo ich sag, na, das is mir viel zu süß. Wirklich net. Also weit davon entfernt. Aber das war einfach brutal. Also erstens hat die gute Frau, die das gemacht hat für mich, und die hat's wirklich gut gemeint mit mir, wie gesagt, Schlagsahne, Schokosirup, alles gut, aber sie hat keinen Deckel drauf da. Das ist schwierig im Auto. Und es war einfach, es war a Mahlzeit. Es war einfach a komplette Mahlzeit, das Ding. Es war einfach a halberte Torte. Wirklich, ja. Gefühl her. War dann auch froh, dass ihr davon drunken habt, also Verena und Lukas, weil ich glaub. Ich hab probiert, ja, aber es war mir auch zu mächtig. Ja, ja, das war net gegangen. Genau. Und dann hab ich noch auf Platz 1 der schlimmsten Spaßgetränke an Raststätten ist für mich Bananenmilch. Das geht einfach net. Ich hab das Gefühl, irgendwie ist da so in meinem Hinterkopf a Erinnerung, dass irgendjemand auf einem Schulausflug Bananenmilch gespimm hat. Und ich hab das immer noch so verknüpft, dass ich denk, beim Autofahren kein Bananenmilch. Net, dass ich sonst jemals Bananenmilch trinken tät, weil ich find das, außer sie ist selber gemacht. Meine Mama hat, als ich klein war, sehr oft mit so sehr reife Bananen Bananenmilch selber gemacht. Das ist geil. Das ist geil. Aber so künstlicher Bananengeschmack, kalt. Hab ich noch nie probiert, ehrlich gesagt. Also ich glaub, das tät bei mir einfach schief gehen. Ich glaub, mein Körper tät sich denken, Schleudersitz. Und zwar sofort aus alle Öffnungen. Es geht net, es muss raus. Genau. Deswegen verdient der erster Platz, meiner Meinung nach. Unwissentlicherweise aber. Fair. Also ich möcht's einfach net riskieren. Was ich sehr gern und jederzeit und bei jeder Fahrt wieder riskieren tät, sind die drei besten Spaßgetränke an Raststätten. Auf Platz 3, der gute alte Dulö. Durstlöscher gibt's in verschiedene Sorten. Lieben wir. Die beste Sorten ist natürlich Granat, Apfel, Zitrone. Aber es gibt auch so verrückte Sorten wie, ich glaub, Blueberry Marshmallow oder so. Da gibt's wirklich weirdes Zeug. Oder auch Wassermelone, schmeckt super künstlich, aber sehr gut. Ich muss mich outen, ich hab das noch nie probiert. Du hast noch nie einen Durstlöscher getrunken? Ich glaub, ich auch net. Okay, das ist weird. Wir probieren's. Ich glaub, ich kann nimmer länger mit euch befreundet sein. Ich muss kurz, tut mir leid, aber ich muss los. Na, müsst wirklich mal probieren. Da gibt's echt viel Sorten und sehr viel leckere Sorten. Ich muss echt aufhören, lecker zu sagen. Aber ja, genau. Durstlöscher geht immer. Ist zwar auch mit einem Papierstrohhalm, aber dadurch, dass es ein Tetrapack ist, lässt sich der Strohhalm besser einstrotten. Auf Platz 2 der besten Spaßgetränke an Raststätten ist Fanta Exotic. Fanta Exotic lieben wir ja. Das ist die grüne, hellgrüne Fanta-Dosen. Sehr gut. Auch noch nie probiert. Seid ihr Tiere? Was ist denn los mit euch? Vielleicht musst du uns mal ein Spaßgetränke-Buffet servieren. Ja, das das nächste Mal bei dir sind. Ja, okay. Ja, das machen wir. Machen wir mal. Jeder bringt ein Spaßgetränk mit, das die anderen noch nie probiert haben. Das war schön. Ja. Ich glaub, da hab ich keins, aber ja, passt. Machen wir. Okay, schade. Na gut. Dann brauch ich eigentlich auch net, also dann brauch ich auch net drauf hoffen, dass ihr was dazu sagen kennt. Deswegen kommen wir jetzt zum ersten Platz der allerbesten Spaßgetränke an Raststätten. Es ist die gute alte Apfelschorle. Das ist einfach geil. So eine eiskalte Apfelschorle. Ja. Die bringt mich durch den Winter, die bringt mich durch den Sommer, sie bringt mich überall hin. Lieb ich. Ja. Ja, meine Eltern haben ja immer gesagt, dass man da Bauchweh kriegt, wenn man Eis und Apfelsaft mischt. Und ich hab mir gedacht, ich bin schon groß, ich kauf mir jetzt eine Apfelschorle und ein Eis. Kaktusspitzen, beste. Und ich hab Bauchweh gekriegt. Oh nein. Aber es war's wert. Ja. Ja. Was sind deine drei besten und drei schlimmsten, Verena? Na ja, ich fang jetzt mal an mit meine drei schlimmsten Spaßgetränke an Autobahnraststätten. Und zwar ist bei mir auf Platz 3 die gute alte Apfelschorle. Nein! Doch. Was soll das? Es gibt doch nix Langweiligeres wie eine geschissene Apfelschorle. Nein. Na. Das ist, hast du noch nie so richtig Durst gehabt und Apfelschorle dann da drauf getrunken? Ist ja geil. Na, also so eine fertig gemischte Apfelschorle, na. Verena. Einfach na. Na, na, Leute, na. Okay. Bin ich raus. Okay, ja, mach weiter. Lieber Gänsewein. Da trinke ich noch lieber Gänsewein. Ja, na dann. Bleibt mehr für mich. Auf Platz 2 der schlimmsten Spaßgetränke an Raststätten für mich ist Powerade. Also dieses blaue Gesöff oder auch in sehr vielen verschiedenen Neonfarben gibt's das, oder? Ja, ich hab das schon ewig nimmer getrunken, aber ich glaub, es ist räudig. Ich hab das als Kind geliebt. Ja, ja. Echt, oder? Ja, ich weiß nicht, das ist jetzt so, wenn ich die Farben sieh, das stößt mich brutal ab, weil ich mir denk, ich kann kein Gift saufen, das geht nicht. Ja. Okay. Und dann werd's mich auch hassen, auf Platz 1 der schlimmsten Spaßgetränke an Raststätten für mich ist Red Bull. Ich mag's einfach nicht. Also, aber ah, jetzt schnauft Dress ein. Jetzt kommt's. Jetzt muss was dazu sagen. Einwände. Euer Ehren. Einspruch. Ja, bitte, verzeih's, verzeih's. Verena hat backstage bei der Mountain Mania zum allerersten Mal in ihrem Leben innen drin das weiße Red Bull probiert. Ja, das die Anja Unbezahlte Werbung natürlich. Ja. Das schmeckt nach Kokos und Blaubeer. Und jetzt kommst du. Hat's da geschmeckt oder nicht? Es hat mir geschmeckt, ja. Es war auch gar nicht süß. Ich hab damit gerechnet, dass es süß ist. Oh, wow, damit hab ich überhaupt nicht gerechnet, dass dir das geschmeckt hat. Hab ich gar nicht mitgekriegt. Ich hab aber auch damit gerechnet, dass mich das viere richt, so müdigkeitstechnisch, hat's aber auch nicht. Weiß jetzt nicht. Aber das ist ja schön, dann können wir da den Wodka Bull odran das nächste Mal. Ja, so. Ja. Den müssen wir vielleicht dann nicht in Leberwurst wickeln. Nein. Der leucht übrigens auch. Das ist ein bissel gruselig. Der ist so blau, gell? Ja, oder? Der leucht ganz hell. Ich hab grad verzählt, dass ich blaue Getränke scheiße find. Naja, ich kann ja kein Gift saufen, Verena, hier den Red Bull, schau. Hier, rein. Vorteil ist, es ist in der Dose, man sieht's ja nicht. Ja, eben. Ich hab's nicht gesehen, was für Farbe es hat. Du denkst, er ist weiß. Ja. Genau, eben. Okay, weiter. Okay, weiter. Ich mach weiter mit die drei besten Spaßgetränke für mich an Autobahnraststätten. Auf Platz 3 der gute alte Eistee Pfirsich. Der geht doch allweh nach einer langen Nacht. Schön. Auf Platz 2 der besten Spaßgetränke an Raststätten ist für mich kalter Kaffee in irgendeiner Form. Diese abbackelten kalten Kaffee. Das ist der Inbegriff von Spaßgetränk für mich. Finde ich geil. Leider sind die meistens sehr klor, die Dinger. Dafür aber babbsüß auch. Ja, das hasse ich leider. Und auf Platz 1 der besten Spaßgetränke für mich an Raststätten ist das gute alte Cola Zero aus der Dosen. Es ist stinklangweilig, aber ich lieb das. Richtig gut. Ich find auch sehr wichtig, dass es aus der Dosen kommt. Das macht das Ganze nochmal viel, viel geiler wie aus so einer Plastikflaschen auf jeden Fall. Wie ist euer Ranking? Weil bei mir ist ganz, also am geilsten Glasflaschen, dann auf dem zweiten Platz Dosen und dann Plastikflaschen. Ist es bei euch auch so? Geh ich komplett mit. Ja, geh ich auch mit. Okay, gut. Dann kann ich doch wieder mit euch befreundet sein. Bin beruhigt, passt, danke. Mei, Gott sei Dank. Dann können wir gut schlafen. Gott sei Dank war das jetzt nicht die letzte Wellensittich-Folge. So ein Glück musst du zuerst einmal haben. Ja. Ja. Anja, was sind denn deine drei besten und deine drei schlimmsten Spaßgetränke? Auf Platz 3 der schlimmsten alkoholfreien Spaßgetränke an Raststätten für mich ist Gerolsteiner Sprudelwasser, wenn man das überhaupt als Spaßgetränk bezeichnen kann. Ich wollt grad sagen, was ist da dran Spaß? Ja, nix, deswegen ist er das Schlimmste. Okay. Weil es sprudelt. Ich weiß auch nicht, wie Wasser nicht schmecken kann. Also es ist nix gegen Gerolsteiner persönlich. Aber irgendwie schon. Aber irgendwie schon. Es hat sich in die letzten Jahre irgendwie so entwickelt, gell, dass Gerolsteiner da ganz, ganz schlecht dasteht in die sozialen Medien innen drin. Ich muss sagen, ich hab schon lang keins mehr probiert, aber es tat mir auch nicht anlachen. Es war nicht das erste, zu dem ich greifen tat, sagen wir's mal so. Ja. Ja, es ist einfach nicht meins. Für den, der's mag, ist das Höchste. Auf Platz 2 der schlimmsten Spaßgetränke, alkoholfrei an Raststätten, ist für mich ein Cappuccino. Und ich bin ja die größte Freundin des Cappuccinos, generell. Aber meistens schmeckt er mir einfach nicht an Raststätten. Selbst wenn er vom Starbucks oder vom Coffee Fellows ist, weiß ich nicht, irgendwie, die machen mir den nie so, dass ich mir dann denk, aha, geil. Aber vielleicht liegt's auch dran, dass es halt in einem Pappbecher dann serviert wird und irgendwie gefühlt dann nur nach Pappe schmeckt in meinem Mund innen drin. Ja, ja, ja. Dann Auf Platz. Und er ist ja natürlich auch zu schwach für mich, muss man jetzt einmal dazu sagen. Ja, wahrscheinlich ist eher das. Und auf Platz 1 der schlimmsten Spaßgetränke an Raststätten ist für mich, muss ich jetzt leider auch wieder eine Marke nennen, San Benedetto Pfirsich-Eistee. Net bes gemeint, den gibt's in Italien. Und er schaut irgendwie sehr hochwertig aus, deswegen hab ich mir da mal gedacht, ah, greif ich mal zu. Aber das war, glaub ich, einer der wenigen Eistees in meinem Leben, den ich net austrunken hab, weil ich ihn so greislig gefunden hab. Ach so, okay, das muss man wissen. Ja. Da geb ich viel drauf, weil du bist ja Eistee-Expertin. Ja, absolut. Nämlich. Connaisseurin. Auf Platz 3 der besten Spaßgetränke an Raststätten für mich ist die Capri-Sonne, aber nur die orange. Aha. Die lieb ich sehr. Aber ich versteh das voll, was Therese vorhin gesagt hat, dass einen das sehr, sehr sauer macht, wenn man das nicht einikriegt. Ach, ja. Ja. Dann auf Platz 2 ist für mich, das nenn ich leider auch wieder Marken, das ist unbezahlte Werbung, aber wir müssen ja hier ehrlich sein, der Fuze Eistee Pfirsich, den lieb ich sehr. Pfirsich Hibiskus passt auch, aber am liebsten einfach nur Pfirsich. Geil. Pfirsich. Hab ich, glaub ich, noch nie probiert. Naja, siehst du einmal, dann können wir ja doch ein Spaßgetränke-Buffet machen. Verkostung machen, ja. Und auf Platz 1, das kommt jetzt für euch mega überraschend, glaub ich, für alle Wellensittiche. Ja. Es ist das Red Bull White Edition. Hä? Wer hätt's gedacht? Ja, ja. Manchmal trink ich Red Bull und denk mir dann so, naja, so gut schmeckt's eigentlich doch net. Und manchmal bin ich da ganz heiß drauf. Das ist irgendwie ein bissel so tagesformabhängig. Okay. Aber ja, wenn ich so richtig Bock drauf hab, dann freut mich das tatsächlich am meisten im Mund innen drin. Daher ist das mein Platz 1. Ja. Leider auch sehr unbezahlte Werbung an der Stelle. Was eine bezahlte Werbung hingegen ist, ist das wunderschöne. Wow, was war das? Die Überleitung, heilige Maria. Ja, bitte. Leck mich im Arsch, wie die alte Frau beim Stefan Raab-Meme gesagt hat. Was eine bezahlte Werbung ist, ist das wunderschöne Oberteil, das der Rena heut tragt. Wow, es ist wirklich wunderschön. Ich beschreib's euch, passt auf. Es ist ein Fleece-Leo-Oberteil, Half-Zip, das heißt Reißverschluss mit Kragen nach oben. Und Stoff ist Leo, die Bündchen sind rosa und vorn auf der Brust steht Stravanza in rosa. Und ich lieb's, es ist mein Traum. Ich lieb Leo ja so, so, so sehr. Und jetzt hab ich hier ein kuscheliges Leo-Oberteil. Vielen Dank an der Stelle, Stravanza, fürs Sponsern dieser Folge. Merci, Stravanza. Hervorragend. Merci. Wunderschön. Genauso wie unser Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, seid ihr schon aufgeregt? Ich bin aufgeregt. Die ganze Folge lang überlegt ihr euch doch, mein Gott, jetzt hab ich mich schon wieder so krass bemüht die Woch. Was soll ich noch tun? Hoffentlich hat's jetzt endlich einmal gelangt. Ja, ihr seid alle geil. Ihr seid auf der Liste. Die Liste ist lang, ja, die ist wirklich lang. Deswegen ist auch nicht einfach, immer jemanden rauszusuchen. Aber diese Woche ist der Wellensittich der Woche jemand ganz Besonderes, denn, falls ihr euch erinnern könnt, hat Therese in der letzten Folge gesagt, ihr möget doch bitte einen Kurzen auf uns trinken, weil mir in der letzten Folge, in Folge 22 waren, quasi eine Runder Geburtstag. Und deswegen gehört da dringend ein Stamperl drauf getrunken. Naja, die Moja hat's gemacht. Ja. Und hat uns ein Foto davon geschickt. Deswegen, liebe Moja, bist du unser Wellensittich der Woche. Juhu, herzlichen Glückwunsch. Glückwunsch und danke für deinen Support. Danke, danke. Wir schreiben dir im Laufe des Tages eine Nachricht und dann gibst du uns deine Adresse und der Wellensittichbrief macht sich auf den Weg zu dir. Danke dir. Juhu. Außerdem ist uns zu Ohren gekommen, dass ein paar Wellensittiche der Woche ihr Brieferl nicht gekriegt haben, weil die Post uns anscheinend hasst. Keine Ahnung, sie hat's verschlampt. Sie haben sich den Inhalt des Briefs wahrscheinlich selber eingeschrieben. Wisst ihr eh, Das kann halt gut sein, weil zufälligerweise diese zwei Briefe, die nicht angekommen sind, waren in einem ähnlichen Postleitzahlenbereich. Aha. Ich sag's bloß. Aha. Also, lieber Postler aus diesem Bereich, du hörst das vermutlich, weil sonst dartst du das ja net krampfen. Beruhigst dich jetzt mal. Du hast jetzt schon zwei, jetzt kannst du dir die anderen mal wieder was gönnen, okay? So. Bitte? Danke. Du stehst jetzt auch auf der Liste, aber auf einer ganz anderen, mein Freund. Auf jeden Fall. Meld's eich bitte bei uns, falls das Brieferl net angekommen sein sollte bei eich. Die zwei, von denen wir wissen, die haben schon Ersatz von uns zugeschickt gekriegt. Wir wollen natürlich, dass ihr eure Auszeichnungen auch erhalt's. Das haben wir ja nicht so. Auf jeden Fall. Weil, wie ihr wisst, schickt Verena das los. Und Verena ist der zuverlässigste Mensch, den wir kennen. Das heißt, wenn das nicht ankommt, liegt das nicht an uns. Daher schreibt es uns bitte. Auf gar keinen Fall. So. Ja, das war schön. Das war die große DJ Ötzi-Folge. Wir hoffen, euch hat's gefallen. Falls ja, lasst 5 Sterne da. Falls nein, lasst 5 Sterne da. Und dann hören wir uns doch nächste Woche wieder in euren Ohren innen drin. Wir küssen doch eure Schnäbel. Macht es gut. Servus. Bis dann. Pfiat eich. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus das Glump jetzt.